Herzlich willkommen bei der zweiten Ausgabe Kanal News und hinter den Kulissen meines kleinen, feinen Kanals. Wie du siehst, aus diversen Gründen habe ich einiges an Themen und Dingen ins Jahr 2021 verschoben. Diese Entscheidung habe ich jetzt vor knapp ein paar Tagen getroffen. Das ist mein Musikprojekt Under the Blue Sky. Da habe ich einige Entscheidungen getroffen, zwecks Qualität und hin und her. Da muss man noch ein paar Sachen überlegen und umsetzen. Punkt 2, die drei ersten Österreich-Videos. Da viele Aufnahmen älter sind wie 5 Jahre, muss ich mir erst was überlegen, wie ich das so umsetze, dass qualitativ für mich in Ordnung ist. Und drittens, die Elder Scrolls Skyrim. Ich bin mit Skyrim momentan, das wird mir momentan zu viel, aus einem einfachen Grund. Wie du gleich sehen wirst, ich hab drei große Projekte derzeit laufen, wobei sich Fallout 4 als größer herausstellt, wie du glaubst. Ich blende dir jetzt ein, was ich bei Fallout 4 noch vorproduziert habe. Jo, das ist auf zwei Festplatten oben. Ich hab insgesamt knapp 3 Terabyte Speicherplatz zur Verfügung. Eine jegende Menge. Und wie du siehst, knapp 500, über 500 Gigabyte sind hier nur an Fallout 4 vorproduziert. Jo, was du net siehst, das verrat ich dir jetzt, es soll normalerweise, soll eigentlich ein Geheimnis sein. Ich hab Fallout 4 auf einer anderen Konsole installiert und hab da jetzt nebenbei noch einmal was angefangen, weil ich nicht nur den Ablauf nachspielen will oder probieren will, ob das so funktioniert, wie ich mir das vorstelle, weil ich mir unsicher bin. Nebenbei brauche ich Audioaufnahmen von einigen Situationen, einigen Dingen, nicht nur fürs Intro später, sondern auch fürs Let's Play selber. Das heißt, wenn unser Charakter dann später mal einen Schotten kriegt, dann brauche ich bestimmte Material, bestimmte Audiospuren, die ich dann ins LP einbauen will, gell? Es dauert jetzt alles seine Zeit und ich bitte um Verzeihung, dass es jetzt momentan so drunter und drüber geht, aber ich will meinen Kanal qualitativ steigern. Und nun kommen wir zum letzten Punkt. Wie ich das letzte Mal in der ersten Episode gesagt hab, ich mach keine dilettantischen 40 Minuten Infovideos mehr. Dieses Videoformat, so wie du es jetzt siehst, Produktionszeit 20 Minuten. Also wie du siehst, ich habe meinen Zeitaufwand um Stunden reduziert, gell? Also wie gesagt, was du jetzt da siehst, ist Intro, ist vorproduziert, die Musik ist vorproduziert, dann den farbigen Rauch, was du siehst, den hab ich von meinem Programm oder von der Internetseite meines Schnittprogrammes runtergeladen, den brauch ich nur einfügen, brauch nur die Texte dazu schreiben, die Bilder fotografieren, eingeben da aufs Programm und die Geschicht hat sich, ich red es jetzt nur mehr ein und der Rest ist fertig. Keine 20 Minuten Produktionszeit, gell? Und wir sehen uns das nächste Mal wieder. Ich entschuldige mich, dass ich heute so schnell unterwegs bin. Ich muss ein bissel anzahn heut noch. Ich hätt nämlich noch was vor. Also dann, bis zum nächsten Mal. Ich wünsch dir dabei was. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Baba. Die Musik, die Atmosphäre, ich kann davon net genug kriegen. Wir brauchen als Nächstes Wölfe. Schau mal, wer da ist. Also nicht, dass das eine Option wäre. Dann hoff ich für di, Nick, dass du a gutes Parfüm oben hast oder Deodorant, weil sonst muss ich dich leider töten. Dann hat sich's ausgeverhabert. Au! Ich habe noch nicht gespeichert. Renn, Dirndl. Boah. Na ja, Nick, des bestreit ich jetzt aber. Gerade als ich dachte, man könnte sich doch noch gütlich einigen. Rechter Arm. Ja, des könne mer mitnehmen. Des is